Ich nehm zugleich an deiner Freude teil, betagte Vater vieler Flüsse, denn wisse, dass ich ein großes Recht auch mit an deinen Helden habe. Zwar blick ich nicht dein Hall, so dir dein Salomo gebildt mit schönen Augen lang, weil Karls Hand des Himmels et ne Gabe bei uns den Reichstab wird. Wem aber ist wohl unbekannt, wie noch die Wulze jene Lust, die deinem Gütissen frei hat, von dem Genus die Hohle Josefine allein bewusst am meinen Ufer brühe.